Vom 20. Juni bis 5. Juli waren wir wieder mit unserem Hupsi unterwegs und wir haben auf dieser Reise insgesamt 5 Orte besucht. In diesem Video berichten wir vom Campingplatz Lugano Lake im Schweizer Kanton Tessin sowie dem Campingplatz Montorfano in der Provinz Como. Zudem besuchen wir die schöne norditalienische Hauptstadt am Comer See. Am Freitag, den 20. Juni, starteten wir frühmorgens los in unseren Italienurlaub. Wir haben uns für die Fahrt über die Schweiz durch den San Bernardino-Tunnel entschieden. Etwa auf halber Strecke in die Toskana befindet sich der Luganer See, weshalb wir hier einen ersten Stopp einplanten. Anderswo und doch daheim. Wir packen unsere Sachen, brauchen gar nicht viel. In dem Heim auf Rädern, der Weg ist unser Ziel. Wir rollen dem Glück entgegen, wollen fremde Orte sehen, jeden Tag bewusst erleben und auf neuen Wegen gehen. Anderswo und doch daheim. Wir fahren durch andere Regionen, vorbei an Bergen und Seen, sammeln schöne Momente, werden Abenteuer bestehen. Wir rollen dem Glück entgegen, wollen fremde Orte sehen, jeden Tag bewusst erleben und auf neuen Wegen gehen. Anderswo und doch daheim. Manchmal holpern die Straßen, manchmal gibt es auch Staus. Doch wir lachen trotzdem, das macht uns nichts aus. Denn wir haben diese Freiheit, die uns niemand nehmen kann. Wir rollen dem Glück entgegen, wollen fremde Orte sehen, jeden Tag bewusst erleben und auf neuen Wegen gehen. Egal wohin die Reise geht, wir wollen glücklich sein, denn wir sind anderswo und doch daheim. Um 11:45 Uhr erreichten wir das erste Ziel. Auf dem Camping Lugano Lake hatten wir im Vorfeld für 3 Nächte einen Stellplatz der Kategorie Zone A in Seenähe reserviert. Da dieser Platz dann allerdings komplett in der Sonne lag, wechselten wir bei unserer Ankunft lieber zu einem schattigen Platz in der Zone B. Der Campingplatz ist sehr schön angelegt und sauber und der Service war sehr freundlich. Das WLAN des Platzes funktioniert nur in der Nähe der Rezeption, was aufgrund der hohen Roaming-Gebühren in der Schweiz nicht gerade ideal ist. It's a brand new day, heading south, where the skies are white. Come with us, let's enjoy the ride. We're on vacation, heading south, you see, exploring the world with joy. Es gibt ein Selbstbedienungsbistro mit kleinem Kiosk auf dem Platz und in unmittelbarer Nähe befindet sich ein Supermarkt. Der Zugang zum See ist leider nicht besonders einladend gewesen, da es hier sehr schlammig war. Wir wussten schon im Vorfeld von dem nahegelegenen Flugplatz, aber den Fluglärm haben wir absolut unterschätzt.
Wider Erwartens starten und landen hier durchaus auch einige größere Flieger und die Stellplätze befinden sich wirklich direkt in der Einflugschneise. Nach einer Übernachtung haben wir deshalb beschlossen, direkt nach Italien weiterzufahren. Dies war zum Glück unkompliziert möglich und wir mussten nur den tatsächlichen Aufenthalt bezahlen. So verließen wir also am Samstag gegen 11:30 Uhr den Camping Lugano Lake und fuhren etwa 50 Kilometer weiter auf den Campingplatz Montorfano Como. Felicità troviamo, esplorando città antiche, gustando la vita dolce, con il camper andiamo, paesaggi ammiriamo, gente simpatica incontriamo, storie condividiamo, insieme viaggiamo. Hier verbrachten wir 2 Nächte auf einem von viel Grün umgebenen Stellplatz der Kategorie Piazzola XL am Waldrand. Der Platz verfügt über ein Restaurant mit Minimarkt und einen Pool mit Badekappenpflicht. Wir können beides allerdings nicht beurteilen, da wir nur einmal ganz kurz an der Poolbar waren. E cibo prelibato, la giornata finiamo, pronti per nuove avventure, insieme viaggiamo. Am Sonntagvormittag fuhren wir vom Campingplatz in etwa 25 Minuten mit dem Taxi nach Como. Durch das alte Stadttor am südlichen Ende der Altstadt gelangten wir in den Ort. Die Porta Torre ist ein 40 Meter hoher Wehrturm aus dem Jahr 1192. Como ist bekannt für seine Seidenproduktion, seine historische Altstadt und die beeindruckende Kathedrale. We're living for the moment, with our hearts beating as one. We're embracing every experience and having fun. We're mixing relaxation with adventure and play, and making our own memories every step of the way. We stroll through city streets. Die Piazza San Fedele wurde früher als Getreidemarkt genutzt und ist heute ein belebter Fußgängerplatz. Hier befindet sich auch die gleichnamige Basilika. Der Platz ist außerdem von gut erhaltenen mittelalterlichen Gebäuden und engen Kopfsteinpflasterstraßen umgeben, was ihm eine charmante historische Atmosphäre verleiht. We're living for the moment, with our hearts beating as one. We're embracing every experience and having fun. We're mixing relaxation with adventure and play, and making our own memories every step of the way. We're free to roam and follow our hearts. We're living life on our terms. Die romanische Basilika San Fedele hat einen ungewöhnlichen, kleeblättrigen Grundriss und stammt aus dem 12. Jahrhundert. Der größte Teil des Innenraums der Basilika wurde im 15. Jahrhundert mit Renaissance- und Barockelementen gestaltet. Die Fresken stammen aus der Zeit vom 13. bis zum 17. Jahrhundert. Camminiamo piano tra i vicoli antichi, il tempo si ferma tra muri e mattoni, le voci lontane, le pietre raccontano storie di amore, di sogni e passioni. Oh, la bellezza di Como, tra cielo e lago il cuore
passo e poesia. Tra acqua e storia la vita sorride. Sul lungo lago. Auf der Piazza Mazzini befinden sich zwischen eleganten Jugendstilgebäuden und Geschäften zahlreiche Restaurants, Weinbars und Kneipen. Sorrisi sinceri, la felicità ci scivola dentro. Oh, la bellezza di Como. Tra cielo e lago il cuore si posa. Ogni passo è poesia. Tra acqua e storia la vita sorride. E restiamo incantati davanti a tanta meraviglia. Non serve parlare, basta sentire il canto silenzioso di Como. La bellezza di Como. Tra cielo e lago il cuore si posa. Ogni passo è poesia. Die malerische Piazza Alessandro Volta im Herzen von Como ist benannt nach dem berühmten Physiker. Der 1745 in Como geborene Alessandro Volta gilt als der Begründer des Zeitalters der Elektrizität. Der Platz bietet eine harmonische Mischung aus historischem Charme und moderner Eleganz. Sul lago di Como, la vita è un sogno, ogni giorno è un quadro da dipingere piano, dove il sole si riflette sul blu più profondo e il cuore batte forte, sento un amore senza fine. In vacanza in Italia, ogni passo è libertà, il vento ci accarezza e non vogliamo più andar via. Le luci di Como brillano sotto la luna e ci sentiamo a casa tra sogno e realtà. La dolce vita con un sorriso che non svanisce tra le vie strette. Ogni momento è un respiro, a ogni angolo una risata, un amore che cresce nel cuore di questa terra. Viviamo senza timore. Von der Uferpromenade Mafalda di Savoia hat man einen herrlichen Blick auf den See. Der Lago di Como oder auch Lario genannt, ist nach Gardasee und dem Lago Maggiore der drittgrößte See Italiens und weist eine besondere charakteristische Form eines umgedrehten Y auf. Rund um den See gibt es viele schöne Dörfer, die direkt am Ufer liegen. Die größten Städte sind Como am südwestlichen und Lecco am südöstlichen Seeufer. Mit rund 170 Kilometern hat der Lago di Como die längste Uferlinie aller italienischen Seen. La dolce vita con un sorriso che non svanisce tra le vie strette. Ogni momento è un respiro, a ogni angolo una risata, un amore che cresce nel cuore di questa terra. Viviamo senza timore.
Zu den bekanntesten Sehenswürdigkeiten Comos gehört das Volta-Museum im Tempio Voltiano an der Uferpromenade. Der Volta-Tempel wurde 1928 anlässlich des 100. Todestages von Alessandro Volta gebaut, um die von dem Wissenschaftler hergestellten und verwendeten Instrumente zu sammeln. Das Museum beherbergt zudem persönliche Erinnerungsstücke, Medaillen und wissenschaftliche Auszeichnungen. By the lake's serene waters, we'll find our way. With Lola by our side, we'll seize the day. We'll cherish every moment in this beautiful place. With you, my love, I'll always find my way. Der Piero Caldirolla Wellenbrecher erstreckt sich über den See mit Zugang vom Ufer des Mafalda di Savoia. Die Konstruktion wirkt als Barriere gegen die Elemente. Bei einem Spaziergang entlang des Weges kann man einen atemberaubenden Panoramablick genießen. Am Ende des Staudamms befindet sich das Werk Live Electric, ein Denkmal zu Ehren Alessandro Voltas. Waters, we'll find our way. With Lola by our side, we'll seize the day. We'll cherish every moment in this beautiful place. With you, my love, I'll always find my way. Sulle rive del lago, dove l'acqua è calma, noi passeggiamo insieme, con Lola che ci accompagna. Il sole splende forte e il panorama è incantevole. Noi ci sentiamo felici e il nostro amore è palpabile. La vita è bella quando si condivide con la persona amata e con un'amica fedele come Lola. Noi esploriamo i dintorni e scopriamo nuovi luoghi e in ogni momento noi ci sentiamo. Die Piazza Cavour ist der Hauptplatz von Como und die Nordseite des Platzes verläuft entlang des Ufers des Comer Sees. Der Platz ist von Hotels, Banken, Geschäften, Bars und Restaurants umgeben. Und in der Mitte befindet sich eine Grünfläche mit Blumenbeeten, Springbrunnen und Bänken zum Sitzen mit Blick auf den See. Es finden häufig Messen, Konzerte und Märkte auf der Piazza statt. In Italia la bellezza ci chiama. Viaggiamo insieme mano nella mano, scoprendo città, angoli da esplorare, con il nostro cane, pronti a sognare. Oh dolce vita, tra vino e sapori, siamo felici tra mille colori, nuove avventure, luoghi da vedere, in questo viaggio vogliamo vivere. Le piazze affollate, i sorrisi gentili, gustiamo la pasta, i piatti più belli, sotto il sole caldo, danziamo leggeri, in questo bel paese siamo i veri viaggiatori. Der beeindruckende und zentrale Platz Piazza del Duomo wird von der majestätischen Kathedrale Santa Maria Assonata dominiert. Direkt neben dem Dom befindet sich der Broletto, das ehemalige Rathaus der Stadt. Als wichtigstes Baudenkmal von Como gilt der Dom. Die Kathedrale ist 87 Meter lang und die Kuppel ist 75 Meter hoch. Die Bauarbeiten begannen im Jahr 1396 und dauerten etwa 3,5 Jahrhunderte. Die Architektur ist eine harmonische Mischung aus allen historischen Epochen, in denen der Dom erbaut wurde. Bereits vor dem Neubau Ende des 14. Jahrhunderts existierte eine Kathedrale, die der Santa Maria Maggiore geweiht war und im 9. Jahrhundert errichtet wurde. Im Inneren des Doms befinden sich viele kostbare Wandteppiche und Skulpturen verschiedener Stilrichtungen, von denen einige sogar noch aus der ersten Kathedrale stammen.
sotto il cielo azzurro, il sole che brilla, ci troviamo in piazza, la vita è tranquilla, una bevanda fresca tra le mani, sorrisi, in ogni angolo della città, 1000 promesse, la vita sembra semplice quando siamo in Italia, ogni respiro un sogno, un po' di magia, la strada ci chiama ma non voglio andare, perché questo momento vorrei solo fermare. Il tempo si ferma tra le voci della gente, siamo qui insieme, il cuore presente, tra risate e chiacchiere i giorni passano lenti, in Italia dove ogni istante è perfetto, la vita sembra semplice quando siamo in Italia, ogni respiro un sogno, un po' di magia, la strada ci chiama ma non voglio andare, perché questo momento vorrei solo fermare. Italia ti amo, in ogni tuo angolo il cuore batte forte e mi sento a casa. La vita sembra semplice quando siamo in Italia, ogni respiro un sogno, un po' di magia, la strada ci chiama ma non voglio andare, perché questo momento vorrei solo fermare. Italia ti amiamo, oh fermiamo il tempo, non voglio più andare, più andare. An der Porta Torre endete unser Rundgang durch Como und gegen 17 Uhr fuhren wir mit dem Taxi wieder zurück zum Campingplatz. Am Montagvormittag ging unsere Reise weiter und wir verließen den Camping Montorfano. Als Zwischenstation auf der Durchreise kann man hier sehr gut stehen. Für längere Zeit wäre der Platz für uns allerdings nicht geeignet. Er liegt ziemlich abgeschieden und der Comer See ist etwa 10 Kilometer entfernt. Nach einem kurzen Stopp an der Tankstelle ging es für uns 350 Kilometer weiter an die Westküste der Toskana. Doch davon berichten wir im nächsten Teil. Im Wohnmobil zu Hause sein. Oh, anderswo. Oh, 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 oh. Jeder Tag ist ein neues Kapitel. Wir sind anderswo und doch daheim. Wir folgen den Faden, die das Herz uns weist und finden das Glück, wohin wir auch reisen. Anderswo und doch daheim.